Moin, ihr Lieben. Ich hoffe, ihr hört mich und ich hoffe, ihr habt ein Bild. WhatsApp-Link passt nicht. Ja, okay, das war ein bisschen holter die Polter eben. Kann sein, dass ich da einen Copy-Paste-Fehler gemacht habe. Das passiert sehr gerne mal bei den dicken Fingern. Ja, ich probiere was aus. Ich will es gar nicht Teststream nennen. Ich probiere ein bisschen was aus und zwar heute mal in 4K. Und nicht nur 4K, sondern 4K und 60 Frames per Second. Ich muss hier nebenbei noch ein paar Sachen testen, machen, tun. Ja. Also, ja. Guck mal, mit einem schönen Sonnenuntergang. Sorry, wenn ich so ein bisschen abgelenkt bin. Ihr wisst es, wenn getestet wird, läuft im Hintergrund auch immer noch das ein oder andere. Ich hoffe, das Bild kommt in 4K bei denjenigen an, die es gucken können. Einige schreiben, dass sie kein 4K angezeigt bekommen. So. Vielleicht können das mal einige von euch verifizieren, weil ich habe hier 4K, 60 FPS. Warum das bei einigen nicht angezeigt wird, kann ich euch nicht sagen. Mike ist da, 2,49, Dankeschön, Dankeschön. Asterix schickt auch 2 Euro und schreibt, schreibe ich etwas, blockiert mich der Chatbot. Asterix, der Chatbot, der schmeißt dich immer nur raus, wenn du auf der Feststelltaste einschläfst. Das heißt, exzessive Benutzung von Großbuchstaben, das löscht der Chatbot und ja, dann wird man halt auch, wenn man es übertreibt, irgendwann mal für ein paar Sekunden gesperrt. Also, einige schreiben 4K. Ja, super. Also, bei denen, wo es nicht klappt, könnte es dann eventuell am Endgerät liegen. Also, wenn ihr zum Beispiel am Handy seid, ich glaube, Handy und 4K ist immer... Ich glaube, die YouTube-App bietet das teilweise gar nicht an, weil es halt auf einem kleinen Display gar keinen Sinn macht. Ja, also die meisten schreiben 4K, 60 FPS ist da. Beziehungsweise, Danny hat es ja auch nochmal, ihr müsst dann unter erweitert gucken. Die Xin Y High. Guck, dann haben wir auch gleich hier ein echtes Szenario. Und können mal gucken, ob sich der ganze Quatsch auch lohnt.
Also wir haben die letzten Tage ein bisschen gebastelt und getestet und ja, hatten heute zum ersten Mal dann ein sauberes Bild hier. 4K bringt halt gleich wieder ein paar neue Herausforderungen. Das eine ist natürlich die Bandbreite, die Übertragung. Das ist das eine, aber das andere ist, man muss das Ganze halt irgendwie auch ruckelfrei verarbeiten. Denn die Datenmenge, die geht halt gleich um den Faktor 4 nach oben. Und ja, da gibt es halt eine ganze Menge Stolpersteine. Handicap momentan ist noch, dass ich nur eine Kamera habe bei 4K. Also es wird jetzt nicht sofort zum Standard, dass ich alles komplett in 4K mache. Das wird noch ein bisschen dauern, aber wichtig ist ja, dass erstmal die Grundlage geschaffen ist und das Bild sauber und ruckelfrei übertragen wird. André NE sagt auch, Dito Laptop und TV 2160 4K. Ja, sehr schön. Also wie gesagt, wenn das bei einigen nicht angeboten wird, das kann sein, dass das irgendwie dann an den Endgeräten liegt oder an der App, die man benutzt. Ist es nicht die Fairplay 38 da hinten dran, die wir letztens schon hier hatten und dann aber leider gar nicht so viel gesehen haben? Die Frage, die man sich dann natürlich auch stellen muss, inwiefern 4K wirklich sinnvoll ist. Aber erstmal geht es ja einfach nur darum, es auszuprobieren, weil man es kann. Und das ist ja nicht das erste Mal. Ich habe ja schon mal in 4K gesendet, allerdings da noch in 4K mit 30 Frames pro Sekunde. 4K mit 60 Frames, das ist tatsächlich nochmal eine etwas andere Hausnummer. Ja, und jetzt lassen wir einfach mal ein bisschen laufen. Ja, der Baumkobold sagt, die Bilder waren doch immer top. Ganz genau, deshalb ja auch die Frage, ob es am Ende wirklich Sinn macht oder ob man sich mit 4K nicht irgendwelche Probleme einhandelt, die man sonst nicht hätte. Doreen fragt, 2160p 60. Ja genau, das sind 4K. 2160p steht für 4K. Und unser 2K-Bild war ja jetzt auch nicht so übel. Von daher muss man dann einfach mal schauen. CityPanda schreibt, iPhone 16 Pro unterstützt 4K. Frage ist halt, ob man davon dann auch wirklich einen großen Nutzen hat, weil so ein iPhone-Display ist natürlich jetzt auch nicht so sonderlich groß. Aber schön, dass wir wenigstens hier einen realen Anwendungsfall haben. René schreibt, ich brauche kein 4K. Meine Standardantwort, haben ist besser als brauchen. Und es ist ja auch so, die Erfahrung, die man sammelt
beim Streamen und bei der Übertragung in 4K. Das hilft natürlich auch bei den geringeren Auflösungen, da eventuell Probleme zu vermeiden. Der Grasbrauer fragt heute gar nicht auf Twitch. Nee, auf Twitch heute nicht, weil bei Twitch kann ich noch nicht in 4K senden. Unseren 4K-Test, ja, das wäre jetzt Quatsch, das dann auch auf Twitch zu senden. Also ich könnte natürlich auf Twitch parallel in 1080 senden, aber das ist dann der nächste Test. Erstmal meine Jacke holen. Ein Nachteil ist auch, dass ich die ganze Audioverarbeitung nicht habe. Also was ich zum Beispiel jetzt nicht habe, ist ein Außenmikrofon. Habt ihr wahrscheinlich gerade gehört, dass der Außenton kurz weg war. Denn im Moment habe ich halt nur eine Kamera angeschlossen und der Ton geht halt direkt in die Kamera. Also erstmal ein ganz, ganz einfaches Setup. Welchen Encoder ich benutze? Ich mache das mit OBS. Matti, danke schön. Er schreibt, das Bild war vorher auch schon top. Wie gesagt, hier geht es ja so ein bisschen darum, auch Dinge auszuprobieren, Erkenntnis zu sammeln. Das heißt nicht, dass ich ab jetzt immer in 4K streame, denn es bringt halt auch ein paar neue Herausforderungen mit sich. Und ist halt die Frage, ob der Gewinn so groß ist. Ich sage mal, bei denjenigen von euch, die wirklich ein großes Display haben, das 4K unterstützt, da wird man vielleicht den Gewinn sehen, aber ich denke, bei vielen von euch fällt das eventuell gar nicht auf. Malte fragt, ob er das Fährschild abfotografieren und im 3D-Drucker anfertigen soll. Malte, ich wollte ganz gerne das Original.
Jetzt habe ich groß hier wieder Sonnenuntergang angekündigt im Titel und was passiert? Es zieht sich zu. Dafür haben wir jetzt hier als Doppelpack die beiden neuen Fähren. Das war einmal die Neuland mit der One-Lackierung und da von rechts die Finkenwerder mit der Cosco-Lackierung. Vivi-Foto fragt nach der Übertragung. Also im Moment bin ich ja auf Deck 7 und auf Deck 7 habe ich natürlich den großen Vorteil, dass ich hier eine Festnetzleitung habe. Das wird dann ein Test in den nächsten Tagen sein, das Ganze nochmal draußen mit einer reinen Mobilfunkleitung auszuprobieren. Fairplay 96, die leuchten mal rüber. Ich weiß nicht, ob es uns gilt, aber zumindest geht ein Lämpchen an. Andreas meint, es ist auf jeden Fall ein Gewinn. Ich muss auf jeden Fall noch ein bisschen warten, weil es fehlen halt noch Bausteine. Ich hätte halt ganz gerne natürlich auch einen Bildmischer für die zweite Kamera. Also im Moment ist halt das Handicap, dass ich 4K nur mit einer Kamera machen kann. Und deshalb fehlt mir die zweite Kamera, die dann auch die Weitwinkelperspektive zeigt. Aber mit einer Kamera geht es schon ganz gut. Andi, der Sattelschlepper. Vielen, vielen Dank. 5 Schweizer Franken. Und er sagt Teststream und Fairplay-Schlepper. Ja, das ging so holter die Polter. Ich kann mir vorstellen, dass sie das gar nicht mitbekommen haben auf den Schleppern. Sebastian fragt, ob der Basti heute auf 96 fährt. Sebastian, ich kann dir das ehrlich gesagt gar nicht sagen. Ich nix wissen. Also in den nächsten Tagen werde ich dann irgendwann das Ganze mal draußen testen, ob das mit der Mobilfunkleitung dann auch funktioniert. Ah, Schrauber Niki ist da, an Bord von Fairplay 96. Das ist ja cool, dass ihr das mitbekommen habt, auch wenn das so kurzfristig war. Ist halt nur ein Teststream. Aber dafür heute Fairplay 96 und Fairplay 38 in 4K, in Farbe, mit 60 Frames pro Sekunde. Leute, das ist phänomenal. Ja, was meint ihr? Würdet ihr sagen, lieber das alte Setup mit zweiter Kamera, reicht vollkommen aus, mehr Möglichkeiten, oder auf eine Kamera verzichten und dann auf 4K gehen? Peter haut 10 Euro raus und sagt, für einen Bildmischer. Peter, das Problem ist, es gibt noch gar keinen, zumindest, also es gibt 4K-Bildmischer, aber die sind alle groß und teuer. Das Problem ist, dass es noch gar keinen gibt, der irgendwie so ein bisschen handlich ist, so dass das auch transportabel für mich wäre. Ich wäre sofort dabei. Ich spekuliere darauf, dass da dieses Jahr irgendetwas passiert. 2 Euro aus Wasserburg von Anja und Danny. Ganz liebe Grüße.
Die Antwort war mir eigentlich klar. Die einen sagen so, die anderen sagen so. Ich denke, ich werde das so machen, dass ich mit 4K ein bisschen Erfahrung sammle, immer mal wieder einen Stream damit mache, einfach um ja, ein bisschen reinzukommen, ein bisschen Erfahrung zu sammeln, aber dass wir die oder die meisten Streams weiter mit dem herkömmlichen Setup machen. Also insofern. Und dann einfach abwarten, bis es in 4K einen Bildmischer gibt und man irgendwann komplett umschalten kann. John ist seit 6 Monaten auf dem Fischmarkt. John, danke dir. Genau, Andreas Westphal sagt, von Fall zu Fall entscheiden. Genau, also ich denke auch erstmal Erfahrung damit sammeln, ein bisschen reinkommen, ab und zu 4K als kleines Schmankerl und dann so nach und nach, wenn es irgendwann einen Bildmischer gibt, dann irgendwann umstellen. Mensch, wo ist denn der Sonnenuntergang, den ich versprochen habe? Ach, Andi, der Sattelschlepper. 20 Schweizer Franken, Vorschuss aufs Schlepperballett. Eieieiei. Da setzt jemand latent die Fairplay-Crew unter Druck. Ich habe da nichts mit zu tun. Stefan fragt, mit welchem Programm wir streamen. Mit OBS, dem Klassiker. Peter ist seit 9 Monaten dabei. Dankeschön. Egal wie, Hauptsache live. Ja, das ist die richtige Einstellung. Aber wir können ja mal einen kleinen Schwenk machen rüber zur Elbphilharmonie. Dann können wir auch gleich mal gucken, ob das Schwenken halbwegs flüssig läuft. Da sieht man es nämlich ganz schnell, ob da kleine Mikroruckler drin sind oder ob das weitestgehend flüssig geht. Und wieder zurück. Ne, zum Sonnenuntergang muss ich gar nicht rüberschwenken. Der ist nämlich gerade gar nicht da.
Nyra seit 12 Monaten freut sich auf den Hafengeburtstag. Da freuen wir uns ehrlich gesagt auch schon drauf. Und Angelika lässt nochmal 2 Euro da. Schreibt 1 Jahr dabei und keinen Moment bereut. Ganz lieben Dank, Angelika. Schön, dass du schon so lange dabei bist. Kühlbrandbrücke, auch gut was los. Trixie schreibt, wer braucht Sonnenuntergang? Wir hatten doch heute Morgen schönen Sonnenaufgang mit Malte am NOK. Ja, in der Tat. Das habe ich mir auch angeguckt. Malte war heute Morgen am Nord-Ostsee-Kanal unterwegs und hat wirklich einen sehr, sehr schönen Sonnenaufgang gestreamt. Thorsten fragt, wo ich denn stehe. Ich bin auf Deck 7, unserem kleinen Büro hier im Hafen. Zum Testen eigentlich sehr gut. Weil ich hier dann kontrollierte Bedingungen habe. Gut, Wetter wäre heute auch draußen kein Thema gewesen. Also viele schreiben schon von euch, dass sie den Unterschied deutlich sehen. Aber wie gesagt, ein bisschen vertrösten muss ich euch noch, bis wir da irgendwie einen 4K-Bildmischer haben. Denn wenn, dann soll das Ganze auch ordentlich sein. Also einen Rückschritt zu machen und auf die zweite Kamera verzichten, da habe ich ehrlich gesagt keine Lust drauf. Und ja, mal gucken, ob da im Laufe des Jahres irgendwas kommt, was transportabel und bezahlbar ist als 4K-Bildmischer. Also vor allem muss er 4K 60 machen. 4K 30 ist einfach, das machen viele. Aber 4K 60 ist dann doch nochmal eine andere Hausnummer. Volker ist auch seit 9 Monaten an Bord, habe ich eben ganz übersehen. Herzlichen Dank, Volker. Und Peter auch seit 9 Monaten auf dem Fischmarkt. City Panda mit 5,99, ganz lieben Dank. Er sagt, nichts gegen den NOK, aber der Hamburger Hafen ist durch nichts zu toppen. Ja, ich bin da ja grundsätzlich schon bei dir. Also ich finde ja auch, den Hamburger Hafen, da gibt es unheimlich viel zu sehen. Aber ganz ehrlich, Nord-Ostsee-Kanal ist auch schon echt spannend und interessant. Auch was Malte da immer so zeigt, gucke ich mir echt unheimlich gerne an. Das Schöne ist, wir kriegen beides. Miebelschubser ist auch da, seit 19 Monaten auf der Reeperbahn und sagt, das Bild in 1440p ist ja sonst auch nicht so schlecht. Ja, in der Tat.
So schlecht ist das gar nicht gewesen bisher, das Bild. Aber der Nerd in mir möchte natürlich immer neue Sachen ausprobieren. Wie gesagt, ob das dann Sinn macht und ob das dann hinterher irgendwann zum Standard wird, das wird sicherlich noch ein bisschen dauern. Oh, Sebastian Kolz hat noch die Atlantic Sea gesehen, die aus Richtung Elbphilharmonie kommt. Und Jürgen Fretter verschenkt eine Mitgliedschaft. Jürgen, Dankeschön. Kann man die denn schon sehen, die Atlantic Sea? Oh ja. Mann, was? Oh, guck mal, schönes Bild mit der Elbphilharmonie. Schönes Bild. Ein weiteres Problem ist, dass ich im Moment auch keinen Kontrollmonitor habe. Also ich habe nur das kleine Display von der Kamera. Marvin ist seit 3 Monaten dabei. Moin Paddy, super Bild. Gibt es schon genaueres zu eurer Kreuzfahrt? Ja, ich sag mal so, es gibt was genaueres, aber wir würden euch das dann gerne zusammen mit dem Fabian präsentieren und ankündigen. Aber ich kann schon mal sagen, ich habe eine Kreuzfahrt gebucht. Guck, und Anja sagt auch, probieren geht über studieren. Das ist auch so. Anja, man muss halt einfach unheimlich viele Dinge ausprobieren. Man muss, finde ich, auch ganz oft mal so auf die Schnauze fallen. Ganz viel, also ich sag mal, man muss auch schlechte Erfahrungen machen, um einfach so einen gewissen Erfahrungsschatz aufzubauen. Weil das hilft dann alles hinterher, sag ich mal so, im normalen Betrieb. Und ich habe halt festgestellt, eine Geschichte, die man so lernen muss, ist Fehler schnell zu finden. Also wenn irgendwas im Stream in die Hose geht, dass man dann relativ schnell herausfindet, woran das liegt, um es dann eventuell auch abzustellen. Das ist so, finde ich, das Wichtigste, weil es geht immer was in die Hose. Den perfekten Stream, den gibt es nicht. Also ein Stream, wo gar nichts passiert, wo nicht ein Frame verloren geht, wo es nicht irgendein technisches Problem gibt, das ist nahezu unmöglich. Das gibt es sogar im Fernsehen nicht. Also selbst wenn du dir eine Sportübertragung anguckst und ganz genau darauf achtest, auch da gibt es immer mal kleine Mini-Problemchen. Volker lässt nochmal 5 Euro raus. Er sagt, nichts gegen Fortschritt, aber die zweite Kamera ist ein Alleinstellungsmerkmal. Ja, das ist richtig, Volker. Darum lass uns ein bisschen 4K testen, ein bisschen ausprobieren, da reinkommen und dann lasst uns mal hoffen, dass im Laufe des Jahres ein Bildmischer kommt, der es erlaubt, in 4K 60 eine zweite Kamera anzuschließen. Claudia schreibt, oh ja, wir fahren alle mit. Ja, wollen wir die Hütte voll machen dann? Das Schiff bei der Kreuzfahrt. Oh, guck mal, schön frontal hier. Oh. Das Gute ist ja, wenn ich das jetzt in 4K hier aufzeichne, kann ich hinterher wunderbar einen Screenshot als Preview nehmen. Paul sagt, bin am Rosenmontag mit meiner Freundin in Hamburg. Gibt es da einen Umzug oder irgendwas im Hafen wegen Karneval? Also in Hamburg ist ja so eine ganz klassische Karnevalshochburg und am Rosenmontag gibt es ja immer genau hier, wo ihr jetzt auch die Atlantic Sea seht, den großen Hamburger Karnevalsumzug im Hafen. Das ist eine riesige Karnevalsparade, das heißt, alle Schiffe sind bunt geschmückt, die Hafenfähren haben vorne eine rote Nase aufgeklebt und die Fährenfahrer stehen an Deck, schmeißen Kamelle unter das Volk
Und es gibt halt ja, dazu tolle Musik von der Feuerwehrkapelle auf der Branddirektor Westphal. Jede Menge ist da. Also Rosenmontag im Hamburger Hafen, da ist hier richtig Remi-Demi, Leute. Und die Fairplay-Schlepper kommen auch zurück. Da hinten haben wir sogar ein bisschen rot. Guck mal, die kommen beide gleichzeitig. Aber die lassen die Atlantic Sea auf jeden Fall einmal durch. Ja, ist eine schöne Tradition. Wer war schon mal dabei bei der Rosenmontagsparade im Hamburger Hafen? Wer kennt sie? Ja, angeführt die Karnevalsparade natürlich immer von den Fairplay-Schleppern. Auch das ganz traditionell mit ihren Löschmonitoren. Da wird dann auch extra Lebensmittelfarbe in das Wasser gemischt, sodass die bunt ihr Wasser in die Luft spritzen. Das ist einfach Rosenmontag im Hamburger Hafen. Ich sag euch, Leute, das ist der absolute Knaller. Guck, jetzt fehlt mir zum Beispiel die zweite Kamera. Jetzt bin ich quasi am A, was Weitwinkel angeht. Guck, Matthias schreibt auch, er war schon dabei. Ja, guck, Ole kennt's auch. Er ist jedes Jahr dabei. Genau, Kölsch aus den Löschmonitoren. Da haben wir Fairplay 96. Die scheinen aber gleich zum nächsten Job zu düsen. Und Fairplay 38. Einmal in die andere Richtung. VB Bär hat gerade losgemacht. War gerade etwas irritiert. Ich dachte, was dreht sich denn hier schleppermäßig vor der Kamera? Und da hinten die schöne 38. Was für ein hübscher Schlepper. Michas Modelwerkstatt lässt 2,49 da und fragt, was ist denn das für ein altes Containerschiff? Das ist ein sogenanntes Conroe-Schiff. Also ich schwenke da nochmal hinterher. Und Conroe-Schiffe sind kombinierte Auto-Containerfrachter. Das heißt, also man sieht jetzt hier sehr schön die Rampe. Über die Rampe werden Fahrzeuge im Schiff verladen. Und zusätzlich können halt noch Container an Bord stehen. Das sieht man ja hier. Und das ist dann ein sogenanntes Conroe-Schiff. Ein reines Roro-Schiff ist Roll-on, Roll-off. Dann transportiert es nur Fahrzeuge. Und hier haben wir eine Kombination. Wie, die Nase wird immer länger.
Genau, mit 4K brauchen wir mehr Farbeimer. Ja, das ist so. Das ist so. Vielleicht auch immer gar nicht so gut, wenn man zu viele Details im Bild sieht. Was auch doof ist, jetzt muss ich den Filter abschrauben und kann nicht auf die zweite Kamera schalten, muss also euch hier die ganze Zeit ins Bild greifen. Ach, komische Streamer-Probleme. Da kommt ja noch ein Schlepper da hinten. Ach, guck mal, auch schöne Formation. Sebastian fragt, ob ich 4K-Schminke habe. Ja, wenn ich dann die zweite Kamera habe, wo ich uns zeigen kann. Das ist auch die Frage, ob das in meinem fortgeschrittenen Alter so vorteilhaft ist, wenn das alles so hochauflösend ist. Niklas hat auch noch die ganz besonderen Fischberliner in den Raum geworfen. Die darf man auch nicht vergessen. Karneval in Hamburg mit Fischberlinern. Na, wo ist denn die Fähre? Da ist sie. Ach, guck mal, ist das etwa der VB Saturnus? Mobbele fragt, ob ich bei Google Maps den Namen des Parkplatzes am Rüschpark geändert habe. Wie heißt der denn jetzt? Heißt der nicht mehr Poser Parkplatz? Vielleicht hat sich da doch einer dran gestört. Hendrik, richtig, die Fischberliner haben auch die legendäre Fischeisfüllung. Da kommt das Ganze her. Und Hansi der Seehund tanzt nackt auf der Hubschrauberlandeplattform von der Nordic
die am Ende der Parade fährt. Wie, da steht jetzt Hamburg Hafen Live Parkplatz? Wer hat das denn gemacht von euch? Seid ihr verrückt? Das ist jetzt nicht euer Ernst. Da muss ich echt mal gucken. Das heißt echt Hamburg Hafen Live Parkplatz? Wie crazy ist das denn? Ah, ist das ein schöner Schlepper, der Saturnus. After Eight Anytime fragt, kein Stream auf Twitch? Nee, weil ich heute hier 4K teste und auf Twitch kann ich noch keinen 4K streamen. Ich muss das jetzt auch mal so austüdeln, dass ich zu YouTube 4K und zu Twitch gleichzeitig 2K schicken kann. Aber das ist jetzt erstmal nur ein Test, ob 4K überhaupt relativ problemlos läuft. Geht erstmal darum zu gucken, dass sich die Bildfehler, Störungen und Ruckler in Grenzen halten. Leute, wer war das von euch mit Hamburg Hafen Live Parkplatz? Pazi ist da und fragt, ob das RC-Modelle sind. Das wäre schon cool, oder? Ich hätte ja auch mal Bock auf so eine richtig coole Veranstaltung mit so tollen ferngesteuerten Schiffen. Also es gibt da ja einige Modellbauer, die haben das so gut drauf. Die bauen vor allem dann etwas größere Modelle und die teilweise echt so mega detailgetreu. Ich gucke mir sowas unheimlich gerne an. Aber ich kenne mich da überhaupt nicht aus. Es gibt bestimmt irgendwelche Vereine, die dann auch sich irgendwo an einem See treffen und die dann da irgendwie Hafen spielen oder Kreuzfahrt oder weiß der Geier was. Mike lässt nochmal 2 Euro da und schreibt, Hansi ist am Rosenmontag der Seehundprinz. Ja. Und Asterix, 2 Euro, ganz lieben Dank. Er bestätigt auch nochmal, dass das tatsächlich jetzt Hamburg Hafen Live Parkplatz heißt. Ist mir ehrlich gesagt ein bisschen unangenehm, weil es ist ja nicht so. Aber auf jeden Fall witzig. Ich denke, das wird auch nicht lange Bestand haben. Ja, scheint aber ganz gut zu laufen mit den 4K, oder? Die Probleme scheinen sich in Grenzen zu halten.
Interessant finde ich ja auch die Geräusche, die vom Terminal kommen. Martin schlägt die Modellbaumesse in Dortmund vor, um Schiffe anzugucken. Und Mike schickt nochmal 2,49 und sagt, Mr. O wirft auch mit Hörnern vom Schiff. Mike, das ist auch so ein kleiner Nachteil, beziehungsweise das wäre noch Arbeit, die zu erledigen ist. Dieser ganze Spielkram wie Hörner und so, das muss ich für 4K alles neu einrichten, weil du dann im OBS eine ganz neue Umgebung schaffen musst. Und in dieser Umgebung, da musst du halt diese ganzen Sachen wie Hörner und so weiter reinbasteln. Und dann muss ich das Ganze mit der App verbinden, die ich benutze, um die Hörner zu starten. Und das wäre dann irgendwann die Fleißarbeit, wenn wir komplett auf 4K umsteigen. Also irgendwann wird der Punkt sein, wenn wir einen Bildmischer haben und das dann alles gut im Griff haben, problemlos läuft, dann werde ich irgendwann den Schwenk komplett zu 4K machen und dann mich auch hinsetzen und das alles übertragen. Wenn ich das jetzt halt alles machen würde, dann müsste man immer 2 Systeme pflegen. Und dann hat man da immer so ein, ja, hat man meistens immer irgendwie einen Unterschied dazwischen. Ist halt aufwendig, 2 Systeme immer zu pflegen. Kommt noch was schiffsmäßig? Ich glaube, so wirklich was zu erwarten ist hier nicht, oder? Onkel Roma meint, ich soll mal an den Van-Carrier zoomen. Ich habe schon das Objektiv drauf mit der hohen Lichtstärke, jetzt wenn es dunkel wird. Und da habe ich dann leider nicht diesen krassen Zoom. Von daher kann ich dir das leider nicht bieten. Markus hat die One Olympus bei Cuxhaven entdeckt. Oh, die wird dann wohl irgendwann zu später Stunde reinkommen. Wenn sie jetzt Cuxhaven ist, ja, dann ist sie hier, 22, 23 Uhr. Kann denn bei Google Maps eigentlich jeder die Orte so benennen? Also ich meine, da kann man ja allen möglichen Quatsch mitmachen.
Der Hessenblitz ist da und verschenkt 5 Mitgliedschaften. Ganz, ganz lieben Dank. Ja. Und ihr dürft mal dem guten Eddie ein bisschen Applaus geben, denn Eddie hat im Hintergrund dafür gesorgt, dass das hier mit den 4K 60 weitestgehend rund läuft. Der freut sich gerade ein Ast, dass das hier ganz gut klappt. Vivi-Foto schickt 20 Euro per PayPal. Dankeschön und sagt 4K 60 ohne Ruckler und die Fernsehqualität ist nicht zu toppen. Grüße vom Uli. Ich danke dir vielmals, Uli. Ich danke dir, danke dir. Gerade wenn das von jemandem kommt, der selber filmt und weiß, was es bedeutet. Mit Datenraten und so weiter, diese ganzen Auflösungsgeschichten. Dann freut das natürlich, wenn so ein Lob kommt. Genau. Andi schreibt, Eddie, prima. Eddie, bester Mann. Ganz genau. Eddie ist die graue Technikeminenz im Hintergrund. Eddie ist ganz okay. Ja, aber ich glaube, Eddie weiß das mittlerweile auch, dass ganz okay aus dem Mund eines Hamburgers dann schon ein großes Lob ist. Ach, man kann bei Google Vorschläge machen. Die werden dann geprüft und freigeschaltet. Aber ganz ehrlich, wer prüft denn oder wer schaltet denn frei den Vorschlag, den Poser Parkplatz in Hamburg Hafen Live Parkplatz umzubenennen? Der Forensiker fragt, was diese Sirenen im Hintergrund bedeuten. Das sind alles Sirenen von den Fahrzeugen auf dem Terminal. Also wenn die da halt durch die Gegend fahren, sind die halt teilweise, ja, haben die halt teilweise Sirenen, ganz einfach um zu warnen. Welche Sirene das jetzt gerade ganz genau ist, weiß ich nicht. Das klingt aber so ein bisschen wie das Warngeräusch, wenn eine Containerbrücke versetzt wird. Allerdings sehe ich gerade nicht, dass sich da eine bewegt. Ja, Tommy bestätigt das auch nochmal, dass das Geräusch ist von der Containerbrücke. Kann natürlich auch sein, dass das eine ist, die weiter weg ist, die ich gerade nicht sehe. Wobei, jetzt interessiert es mich natürlich. Man muss natürlich auch ganz genau hingucken. Kann das sein, dass das diese Brücke hier ist?
weil die bewegen sich ja sehr langsam. Das ist jetzt auch wieder ein Nachteil, dass ich nur den kleinen Monitor von der Kamera habe. Da erkenne ich noch weniger als sonst. Matthias meint, die in der Mitte würde sich bewegen. Okay. Ich habe es leider nicht gesehen. Der Whiskyhase schickt eine Anzahlung für ein Kfz-Nummernschild als Privatparkplatz für Paddy und Tanja auf dem Hamburg Hafen Live-Parkplatz. Ja. Ganz lieben Dank für 5 Euro, aber sowas, ja, sowas ist witzig, aber der Parkplatz ist ja doch für alle da. Das wäre mir äußerst unangenehm, wenn da jemand so ein Schild aufstellen würde. Ulrich hat auch noch mal einen guten Hinweis, die große Kabelrolle, die dreht sich dann auch, wenn die Brücke bewegt wird. Ich gehe gleich noch mal drauf, also irgendwie scheinen die da die ganze Zeit so ein bisschen Brückenroulette zu spielen. Ja, anscheinend ist jetzt jede Brücke an ihrem Platz. Immer so, wenn ich es dann mal zeigen will. Obwohl jetzt. Das muss doch diese hier sein, oder? Ich frage mich, warum die Brücke die ganze Zeit hin und her fahren. Das muss ja mit der Beladung von dieser Schute da unten zu tun haben. Die linke Brücke beim Fieder, meint ihr? Ist es doch die Brücke, die die ganze Zeit bewegt wird? Ey, ich sehe das nicht, ne, auf dem kleinen Kameradisplay. Jetzt haben wir 4K und der Einzige, der da nichts von hat, das bin ich. So, ich werde mal testweise hier noch eine Aufnahme starten. Ihr müsst mal gleich sagen, ob wir hier irgendein Ruckeln haben.
oder ob der Encoder das problemlos schafft. Björn sagt, er arbeitet in einem Elektrogeschäft im TV-Bereich und hat Hamburg Hafen Live dort auf einen 83 Zoll Fernseher geschaltet. Ja, Björn, mach doch einfach auf alle Fernseher. Einfach auf alle Fernseher. Das wäre doch auch noch was, oder? Hamburg Hafen Live als Testbild in den Fernsehabteilungen der Radio- und Fernsehmärkte. Björn, und wenn es in jeder Filiale läuft, dann machen wir auch Werbung für euren Laden. Das scheint doch im Moment die interessanteste Perspektive zu sein. Ach, Jennifer, das ist ja süß. Sie schreibt, mein Sohn ist 7 Jahre alt und sagt, ich mag den, der da immer redet bei Hamburg Hafen Live. Jennifer, ganz, ganz liebe Grüße an deinen Sohnemann. Björn, du musst jetzt noch den Ton anmachen auf den Fernsehern, dann kann ich vielleicht auch mal eine Durchsage bei euch im Markt machen. Ja, auf Twitch läuft der Stream heute nicht, weil ich auf Twitch noch kein 4K senden kann. Und wenn ich da jetzt irgendwie schreibe, Teststream 4K und dann ist das alles in 1080, dann ist das irgendwie auch so ein bisschen witzlos. Aber ich werde zumindest beim nächsten Test versuchen, das hinzubekommen, dass ich zumindest das Bild parallel auf Twitch laufen lassen kann, auch wenn das da dann nicht in 4K ankommt. Also immer einen kleinen Schritt weiter, beziehungsweise beim nächsten Mal dann draußen irgendwo an der Waterkant. Mal gucken, ob das auch übers Mobilfunknetz alles funktioniert. Sind ja schon eine ganze Menge Daten, die da durchgejagt werden müssen.
Sorry für diese Verwirrung, diejenigen, die von euch sonst auf Twitch gucken und jetzt die Benachrichtigung über WhatsApp bekommen haben und dann auf Twitch gucken. Ich muss gestehen, ich habe das nicht zu Ende gedacht. Ich dachte mir, ja, 4K geht momentan nur auf YouTube, dann machst du auch da nur den Stream. Aber dass natürlich dann ein bisschen Verwirrung ankommt, ja, das habe ich ehrlich gesagt nicht zu Ende gedacht. Andreas Westphal schreibt, beim Kauf eines 4K-TV bekommen Sie Hamburg Hafen Live gegen einen kleinen Aufpreis dazu. Och, Andreas, ich würde sogar so weit gehen und sagen, wenn einfach Hamburg Hafen Live auf allen verkauften Smart TVs quasi als Standard-Startseite eingestellt ist, da will ich gar nichts für haben. Das wäre einfach so ein Deal, wo ich sage, lass mal machen. Meinen Segen habt ihr. Altronic Video ist auch wieder da. Moin Moin, seit 19 Monaten und er sagt, wir sehen uns im Frühjahr. Ja, hoffentlich kommt mal Frühjahr. Wobei heute und gestern war ja temperaturmäßig schon ganz gut hier in Hamburg. Also heute tatsächlich so ganz leicht sommerlich, nicht sommerlich, aber doch so ein bisschen frühlingsmäßig. Ja, Thorsten sagt, alles gut. Thorsten, das ist, ich denke mal, du bist aber nicht der Einzige, der danach geguckt hat. Und man muss natürlich halt auch daran denken, dass es da eventuell Verwirrung gibt. Also insofern muss man schon die Leute abholen. Joachim Knaus sagt, Deck 7 auf Maps gefunden. Das Lustige ist, das Gin Hotel, das ist ja direkt neben uns. Das ist ja quasi das Gebäude 1 oder 2 weiter. Ich weiß gar nicht, welche Hausnummer Gin Hotel hat. Und das Gin Hotel hat Veranstaltungsräume, so Tagungsräume. Und die heißen auch Deck. Und da gibt es halt auch ein Deck 7 und ein Deck 8. Und lustigerweise waren wir letztens im Gin Hotel. Hatten ja mit denen gesprochen, weil wir ja mit dem Gin Hotel gemeinsam was zum Hafengeburtstag machen. Und da haben wir uns auf Deck 7 getroffen. Das kann sein, wenn ihr jetzt bei Google Maps sucht, dass ihr Deck 7 vom Gin Hotel findet. Und das wäre aber nicht mal so verkehrt. Ah, okay, du hast recht, wir hatten keinen richtigen Winter, aber wir hatten leider jede Menge Schmuddelwetter. Das war echt ein bisschen nervig. Also, was wirklich gefehlt hat, waren so knackige, kalte, klare Tage. Es gab halt viel zu viel Grau in Grau, schmuddeliges Wetter, so irgendwo zwischen 0 und 5 Grad. Das fand ich war schon ein bisschen anstrengend. Bianca Rambo auf dem Weg nach Oslo. Legt die da hinten ab? Auf jeden Fall kommt da ein Schiff. Ist das Bianca? Oh, da haben wir ja richtig Action hier. Was? Miepelschubser schreibt, Deck 7 Hamburg Hafen Live Studio ist auf Google Maps. Leute, wer war denn das von euch? Also ich habe es definitiv nicht gemacht. Wer war's? Und Deck 7 ist bei Google Maps als Filmproduktionsfirma eingetragen.
Leute, Leute. Ja, schon schön mit den Spiegelungen und den Farben. Schon schön. So. Mal gucken, ob wir das Problem in den Griff bekommen. Ja, es ruckelt. Ich sehe es, ich sehe es. Fängt er sich wieder? Fängt er sich wieder? Ja, das sind halt so diese Dinge, wo ich sage, den perfekten Stream, den kriegt man nicht hin. Und ich kann euch ehrlich gesagt nicht mal sagen, woran es jetzt gerade lag. Ein Netzproblem war es nicht. Nein, um ehrlich zu sein, mache ich das mit dem Ruckeln ja immer extra, wenn ich das Gefühl habe, dass der Chat eingeschlafen ist. Henrik Köster outet sich. 5 Euro Superchat und er sagt, der Eintrag auf Google Maps mit Deck 7, das war ich. Hendrik. Naja, aber der Eintrag ist ja ehrlich gesagt gar nicht so verkehrt. Das mit dem Parkplatz, das stimmt natürlich nicht so richtig, aber Deck 7 passt natürlich. Dankeschön.
Ledersau schreibt mal eine blöde Frage. Wenn das so losgeht, dann bin ich ja gespannt. Ja, und Ole meint, der Chat schreibt gerade Rezension des Studios bei Google Maps. Oh je, oh je, oh je, ihr Lieben. Nicht, dass das hinterher irgendwie als Spam deklariert wird oder irgendwie negativ auffällt. Oh, Ledersau hat angefangen mit mal eine blöde Frage und dann kommt eine Frage, die finde ich gar nicht so blöd. Kann es sein, dass das Fiederschiff am Tollerort eine in der Höhe verstellbare Brücke hat? Also die Fiederschiffe haben meines Wissens nach meistens keine höhenverstellbare Brücke. Aber ausschließen will ich das auch nicht. Was man oft sieht, ist, dass gerade so kleinere Schiffe, auch so Ewa und ähnliches oder auch Barkassen, dass die teilweise eine Brücke haben, die man runterfahren kann, damit die unter den Brücken hindurchpassen. Onkel Roman fragt, ob L'Osteria empfehlenswert ist. Also L'Osteria esse ich persönlich sehr, sehr gerne. Also sehr gute Pasta, sehr gute Pizza. Ist halt eine Kette. Also L'Osteria gibt es ja nicht nur in Hamburg. Aber ich finde L'Osteria schon in der Tat sehr, sehr lecker. Ach, Bianca geht zum CTA. Matthias schreibt, der Schubverband ist gemeint. Ja, wenn der Schubverband gemeint ist und nicht das Fiederschiff, das kann gut sein, dass der eine höhenverstellbare Brücke hat. Die Wahrscheinlichkeit ist sogar sehr, sehr hoch. Thomas ist da von Fluggesellschaft. Das Coole ist, L'Osteria und Deck 7 sind durch die gleiche Tiefgarage verbunden. Sehr praktisch. Der Binnenseebödler, auch ein sehr schöner Name, ist jetzt bei uns auf dem Fischmarkt. Herzlich willkommen. Also L'Osteria ist aber auch immer so sehr, sehr busy. Also das ist immer, wenn man wirklich in Ruhe essen gehen will, dann ist L'Osteria, finde ich, so ein bisschen, ja jetzt nicht laut, aber da ist halt schon immer so ein gewisses Grundgeräusch. Das Schöne an der L'Osteria ist natürlich, ihr sitzt hier direkt am Wasser. Also wer ein bisschen gucken will und am Fenster sitzen oder direkt auch draußen im Sommer, das ist natürlich als Location schon richtig, richtig toll. Und ansonsten hier im Hafen bei dem letzten Walk waren wir ja kurz da, auch zu empfehlen, ist Lust auf Italien. Das ist dann direkt am Cruise Center in Altona. Markus ist seit 17 Monaten dabei mit Grüßen aus Brandenburg. Dankeschön. Blockbräu ist auch nicht schlecht, Onkel Roman. Da sind wir auch ab und zu. Ist natürlich quasi so mitten im Touristen-Hotspot Landungsbrücken. Aber Essen ist nicht schlecht. Also Blockbräu kann man gut hingehen. Ihr habt irgendwie entdeckt, dass irgendwo ein Kran auseinandergenommen wird. Wo denn genau? Muss ich gleich nochmal zurückschwenken. Ich wollte jetzt einmal kurz Bianca hier in den Köbrand begleiten. So, jetzt muss ich selber mal gucken. Wo
ist denn das mit dem Schweißen? Ist das hier irgendwo? Oh, das Problem ist, dass wir jetzt so viel Verzögerung haben. Das kommt nämlich auch dazu. Bei 4K hast du nämlich eine Latenz von Minimum 20 bis 25 Sekunden. Das heißt, ich kann nicht mehr die Kamera schwenken und darauf warten, dass ihr irgendwie Stopp sagt. Die erste Brücke am Athabasca-Kai. Ist das hier? Oder ist es die erste aus der Richtung? Wenn ich gucke, dann schweißen sie wahrscheinlich gerade nicht mehr. Oh Mann, das ist echt nervig mit so einem kleinen Display. Ein Moin aus Fuhlsbüttel. Schickt der Sven, 10 Euro. Herzlichen Dank. Angelika sagt der Blaue. Ah, mit der Blaue kann ich arbeiten. Das ist der doch hier, der hier alleine steht, oder? Danke, Angelika. 5 Euro Superchat kommen noch vom Whiskyhasen. Anzahlung für ein beleuchtetes mit Motor 360 Grad drehbares Werbeschild. Hamburg Hafen Live auf dem Haus von Deck 7. Auf dem Dach meint er bestimmt. Ja, Leute, wir wollen gar nicht hier so auffallen und so dolle leuchten. Ich weiß, das ist alles irgendwie ganz witzig, aber ich habe ja sogar mal eine Warnweste geschenkt bekommen in Neongelb mit Hamburg Hafen Live Logo drauf. Und das war mir schon too much, mich mit einer Warnweste und unserem Logo in den Hafen zu stellen. Also ich sehe aber hier nichts mit Arbeiten. Mann, oh Mann. Bin aber auch sowas von blind hier. Das regt mich aber auf. Ich reg mich auf. Kann doch nicht sein, dass ihr Sachen seht, die ich nicht sehe. Mann, oh Mann, oh Mann. So, ich frage mal, meintet ihr den Kran, der jetzt in der Mitte des Bildes ist? Näher ran komme ich leider nicht. Markus ist auch seit 17 Monaten dabei. Habe ich eben überlesen. Markus, Dankeschön. Und Birgit schickt auch nochmal einen Euro. Superchat. Birgit, danke dir. Also richtigen Kran wenigstens hier identifiziert.
Aber ist ja immer so, wenn ich dann endlich mal auch so weit bin, dann passiert nichts mehr. Dann gucken wir noch mal zum Tonnauer drüber. Volker, Dankeschön. Schickt auch noch mal 2 Euro. Schon 37 Rezensionen, schreibt Andi. Da muss ich nachher mal gucken. Ja, die blaue Beleuchtung da an den Eiern, die bleibt, glaube ich, immer da. Also ich weiß gar nicht, ob die mal abgeschaltet wird oder ob die mal eine andere Farbe hatte. Ja, schade, schade. Gestern haben wir schon getestet. Da lief das noch nicht ganz so rund mit dem 4K. Deshalb konnten wir das nicht öffentlich machen. Da hatten wir einen schönen Sonnenuntergang. Ich hatte gehofft, dass wir den heute auch wieder bekommen. Aber außer Spesen nichts gewesen. €5 Superchat auch nochmal von Annette mit Grüßen aus Chemnitz. Dankeschön. Michael, 4K 60, du Tier. Viel los ist nicht, außer dass es schön beleuchtet ist. Aber für so einen Test genau richtig. Wobei am Anfang hatten wir ja schon ein bisschen Action. So.
Für alle, die später eingeschaltet haben, es ist ein kleiner Ausprobierstream. Ich nenne es extra nicht Teststream. Die letzten Tage hat unser guter Eddie, der ja sehr viel für die Technik und die Bildqualität im Hintergrund verantwortlich ist, hat daran gebastelt, dass wir den Stream in 4K mit 60 Bildern die Sekunde hinbekommen. Es war mit ein bisschen Fluchen, mit ein bisschen Schweiß und einer ordentlichen Portion Blut. Aber dann hat er es doch ganz gut hinbekommen. Und heute haben wir uns entschieden, das erste Mal das hier live zu testen, um halt auch so ein bisschen Feedback von euch einzuholen, wie das bei euch so ankommt. Bis wir 4K wirklich so einführen, dass wir alle Streams damit machen, das wird noch ein bisschen dauern. Denn das Hauptmanko momentan ist, dass ich nur mit einer Kamera streamen kann in 4K. Mir fehlt halt noch so ein sogenannter Bildmischer, der zwischen den Kameras hin und her schaltet. Und da braucht man halt, oder da bräuchte ich halt einen Bildmischer, der auch die 4K unterstützt. Die gibt es, die sind aber leider sehr groß und auch nicht besonders günstig. Wobei die Größe schon fast das Hauptproblem ist. Das sind nämlich richtige Trümmer. Und ich spekuliere ein bisschen darauf, dass in nächster Zeit mal ein Bildmischer auf den Markt kommt, der dann auch transportabel und bezahlbar ist. Bergtobi ist seit 18 Monaten dabei. Danke dir vielmals. Und er sagt, Bild und Ton auf dem großen TV-Bildschirm sitzt, passt und hat Luft. Dankeschön. Auch in Dortmund sind die Eier grün. Auch interessant. Gibt es denn noch irgendetwas, was auf der Elbe passiert? Aus der Perspektive seht ihr heute auch mal den Rauch von dem Kraftwerk, der in die andere Richtung zieht. Bei den letzten Streams sah es ja immer so aus, als ob die Elbphilharmonie abfackelt. Und hier sieht man jetzt auch mal die Schornsteine und der Rauch zieht zur anderen Seite. Das ist halt das Kraftwerk, was dafür verantwortlich ist, dass manchmal je nach Wind es aussieht, als ob die Elbphilharmonie brennt. Der Achsenprolet ist seit 7 Monaten dabei. Ganz lieben Dank. Und er schreibt, Containerterminal toller Ort heißt nicht so, weil er toll ist, sondern es kommt aus dem holländischen Teil und bedeutet Zoll. Ist das nicht dänisch? Frage ich jetzt mal. Weil ich meine, dass ja toller Ort, also dieses ganze Gebiet war doch früher Dänemark. Deshalb nochmal, ja, kann es sein, dass das dänisch ist und nicht holländisch? Ich frage für einen Freund. Sven Amts schickt 2 Euro, herzlichen Dank dafür. Und er sagt, mega Bildqualität, sensationell. Ja. Dankeschön, Sven, danke.
Und Sven schickt auch nochmal 10 Euro per PayPal. Herzlichen Dank. Und er sagt, danke für die tollen Bilder. Dankeschön. Auf Dänisch heißt das Maut. Okay. Also ich meine auch, dass das irgendwas mit Dänemark ist. „14 Monate Speicherstand“ von Michael. Herzlichen Dank. Schön, dass du schon so lange dabei bist. So, wir machen gerade noch mal ein paar Tests, was das Schwenken angeht. Deshalb nicht wundern, dass ich so ein bisschen unvermittelt nach rechts, links schwenke. Oh, Annette, 2 Euro für einen Sonnenuntergang. Annette, ich kann den Wunsch leider nicht erfüllen. Wir gucken gerade, wo die Ruckler beim Schwenken herkommen.
Ja, das ist nämlich alles gar nicht so einfach mit diesem 4K-Zeug. Acht Monate auf dem Fischmarkt ist der D. Buse. Sagt super in 4K und Gruß aus dem Kraichgau. Ja, wir haben schon eine Vermutung, was diese kleinen Ruckler angeht. Das müssen wir allerdings noch einmal gegenchecken bei Tageslicht. Aktuell ist die Vermutung, dass das etwas mit Lowlight und der Kamera zu tun hat. Aber das werden wir dann irgendwann die Tage noch mal probieren, weil ich wollte eh noch mal testen, wie das Ganze dann übers Mobilfunknetz funktioniert. Fabian, was dein Apple TV macht, das kann ich dir nicht sagen. Also der Stream läuft definitiv in 4K. Viele haben das auch bestätigt, aber es kann natürlich sein, dass es Endgeräte gibt, die das nicht unterstützen. Und ob das dein Apple TV jetzt macht oder nicht, kann ich dir nicht sagen. Ja, ihr Lieben, also es sieht so aus, als ob wir erstmal einiges an Erkenntnis gesammelt haben.
bei diesem Teststream. Ich kann das mal zusammenfassen. 4K 60 läuft. Wir haben, so wie es aussieht, bei Dunkelheit kleine einzelne Frame Drops. Es gibt eine Vermutung, woran das liegt. Ich will das jetzt aber nicht aussprechen, weil das ist so, ja, das klingt teilweise so ein bisschen an den Haaren herbeigezogen. Deshalb muss ich das nochmal testen bei Tageslicht. Also die Vermutung ist da, dass es etwas mit der Dunkelheit zu tun hat und mit dem dunklen Bild. Aber wie gesagt, das ist nur eine Vermutung, deshalb nochmal testen. Denn bei Tageslicht vorhin habt ihr nicht gesagt, dass es bei den Schwenks ruckelt. Zumindest nicht so. Gab da natürlich auch mal vereinzelte, aber im Großen und Ganzen eigentlich keine größeren Probleme. Und ja, wie ich vorhin schon gesagt habe, es wird sicherlich eine ganze Zeit dauern, bis wir 4K ständig senden. Aber so sieht das eigentlich schon mal ganz gut aus. Und da jetzt hier auch wirklich nichts mehr kommt, würde ich sagen, beenden wir diesen Test mal. Ich werde mal gucken, was die nächsten Tage ist. Leider sieht es morgen wettermäßig schon wieder so ein bisschen schlechter aus. Also ich weiß nicht, ob ich es da dann hinkriege, mal rauszugehen und da einen Test zu starten, um das Ganze dann übers Mobilfunknetz auszuprobieren. Weil hier im Büro auf Deck 7 haben wir natürlich eine Festnetzleitung. Das ist relativ komfortabel, aber das Ganze dann übers Mobilfunknetz stabil zu machen, ist ja auch noch eine andere Hausnummer. Okay, ihr Lieben, vielen, vielen Dank, dass ihr dabei wart bei diesem Test. Danke auch, dass ihr Feedback gegeben habt. Das ist schon ganz interessant. Also auch mal von euch zu hören, wie ihr das empfindet, ob ihr halt einen Vorteil darin seht, ob ihr seht, dass das Bild besser ist, dass die Qualität nochmal zu sonst besser ist. Das ist schon ein ganz, ganz interessanter und wichtiger Punkt. Ja, und in dem Sinne würde ich mal sagen, herzlichen Dank. Danke auch, dass ihr, obwohl es ein Teststream ist, dann uns wieder unterstützt habt, sowohl im Chat, aber auch natürlich finanziell bei YouTube mit Superchats und mit Mitgliedschaften. Ja, bei Twitch können wir uns heute nicht bedanken. Bei Twitch lief der Stream nicht mit. Ganz einfach deshalb, weil da geht halt 4K noch nicht. Aber das soll auch im Laufe der Zeit kommen. Und wie gesagt, das ist alles so eine Entwicklung über die Zeit. Wir schauen mal, wo die Reise hingeht. Ich glaube, der Grundstein, der ist auf jeden Fall da, dass das irgendwann dann mal zu einem Standard wird. Ihr Lieben, habt noch einen wunderschönen Abend. Bis dann. Tschüss. Ich glaube, ein Abspann. Ich weiß gar nicht, ob Abspann geht. Ich glaube, das Outro funktioniert auch nicht so richtig. Da muss ich mal gucken. Kriege ich ein Outro hin? Nö, ich fürchte, ich muss den Stream einfach so beenden. Denn das ist alles noch nicht eingepflegt. Tschüss, ihr Lieben.